Was da willst du machen? Ich hab ne Idee. Sau. Schneller! Doof. Umgangssprachlich für einfältig dumm. Wie ist der Nachname? Ich guck mal nach. Der fing mit S an. Suppig. Nein. Schuppig? Ne. Vielleicht steht er auf dem Aktenkoffer drauf. Oh ja! Da steht er ja. Samsonite. Da war ich ja voll daneben. Beschränkt. Geistesarm. Schwer von Begriff. Schier. Stimmt genau. Sind das deine? Aha. Echt wahr, alle beide? Ja. Cool. Idiot. Umgangssprachlich für Mensch von geringer Intelligenz. Hey. Wollen Sie mal das gemeinste Geräusch auf der Welt hören? Aufhören! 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 Wenn jeder von Ihnen eine Fliege verschlupft, haben Sie mehr Gehirn im Magen als im Kopf. Hey, guck mal Frost! Jim Carrey. Rücken Sie die Maschine auf! Sö, Sie können da jetzt nicht rein! Alles in Ordnung? Ich bin der Chauffeur! Jeff Daniels. Mann, guck dir den Knackachscher an. Ja, der muss aber viel Sport treiben. Dumm und Dümmer. Mit diesen beiden ist jeder Tag ein Witz. Ah! Mann, guck dir den Knack. Heit erinnert sich dieserKOgal. Das Kind wird vom Finanzreichen Sch Ocean gar nicht erwischt. Der Sa brace dich in Ordnung ist wirklich? Es ist und besser siewięte einfach, Sachen vergleiche Yous! ert einfach die Barsomherulgie! Vielen Dank.